Noch weiter! Los, es ist nicht mehr weit. Viel sparsam mit der Taschenlampe. Das Licht lockt Infizierte an und du brauchst die Batterien. Aufstehen, aufstehen. Du siehst nicht gut aus. Ich würde ja sagen, es ist ein Albtraum, aber was ist das nicht heutzutage? Gut, dass ich dich gefunden habe. Willkommen im Safe House. Meine Freunde nennen mich der Prepper. Weißt du warum? Weil ich immer vorbereitet bin. Glaub es oder nicht. Aber ich wusste schon lange, dass das kommt. Gut, siehst du das Gerät auf der Parkbank? Mit dem Bildschirm? Nimm's. Ist selbst gebaut. Ich nenn's Prepper Pad. Es ist eine Art Radar mit Verbindung zu mir. So kann ich auf dich aufpassen. Du wirst es brauchen. Kümmere dich erst um das Licht. Auf dem Klo ist ein Generator. Siehst du das grüne Licht auf der Karte? Jetzt kannst du was sehen. Geh zurück in den Hauptraum und sieh dir die Monitore an. Siehst du, der Letzte, dem ich helfen wollte, ist ohne Pad rausgegangen. Eine ganz schlechte Idee. Aber da ist noch was Nützliches. Der Rucksack dort ist ein Bug-Out-Pack. Ein Bob. Den Inhalt brauchst du zum Überleben. Jetzt könntest du mal das Radar ausprobieren. Los, hol dir den Cricket-Träger und sei nicht zimperlich. Nimm's als stillschweigende Übereinkunft der Überlebenden. Du willst doch auch, dass es jemand für dich tut, wenn du infiziert wirst. Gut gemacht. Nicht schön, aber es muss sein. Jetzt sieh dir den Bob an. Wie gesagt, darin steckt eine Pistole und Munition. Die brauchst du definitiv. Wenn du 20 Stunden wach bist, kannst du keine Entscheidungen mehr treffen. Vernachlässige den Schlaf nicht. Geh zurück in den Hauptraum und sieh dir nochmal die Monitore an. Sie sind mit den CCTV-Kameras in ganz London verbunden. So wie die in dem Supermarkt in deiner Nähe. Je mehr Augen du hast, desto besser. Es gibt dort noch mehr Kameras. Ich werde dir zeigen, wie man sie hackt. Die Leute halten Kameras für sicher. Fest verdrahtet mit der Polizei. Aber das stimmt nicht. Ich war bei den Fernmeldern. Ich kann dir das eine oder andere darüber erzählen. Zeit für den ersten Ausflug. Die Kameras reparieren sich nicht selbst und ein paar Besorgungen stehen an. Raus kommst du nur mit einer Keycard. Irgendwo in der Station findest du eine. Benutze den Umgebungsscanner, um das Gebiet abzusuchen. Hier scheint es ruhig zu sein. Noch. Scann den Bereich jetzt mit deinem Pad und sieh, was du dir krallen kannst. Im geschenkten Gaul. Gute Arbeit. Du musst diesen Ort sauber halten, wenn du überleben willst. Das ist sie.
Mist, da kommen welche. Check dein Radar. Das Safehouse ist mein Werk. Vor langer Zeit habe ich mich ein paar Amateuren angeschlossen, die sich Raben vom Dean nennen. Wir haben Orte wie diesen befestigt, denn wir wussten, was kommt. Scanne die Tür mit dem Pad. Ich öffne sie dir von hier. Ich erledige das. Ich habe das zu deiner Sicherheit verriegelt. Okay, nun kannst du kommen und gehen. Scanne jeden CCTV-Verteiler, den du finden kannst, damit ich ihn hacken und die Kameras wieder aktivieren kann. Hey, hey, sicher, dass du für die blutgierige Meute bereit bist? Es geht um dein Leben. Fantastisch. Deine Karte wurde aktualisiert. Ohne eine gute Karte bist du da draußen so gut wie tot. In der Nähe ist ein Gully. Er führt auf dem schnellsten Weg zurück zum Safehouse. Riskier einen Blick. Manchmal ist Rückzug die beste Option. Gute Arbeit, Soldat.